Ärger mich, wenn du Eier hast. Jetzt schlage. Ui. Starker Mann. Ui. Ey, mi hermano, willst du kämpfen? Morgen, offiziell. Kann nur kurz wissen. Fight Night. Okay, ich sollte das anders angehen am Anfang ein bisschen. Wir haben Angst. Ich sollte nicht anfangen mit: "Hey Mann, dann willst du kämpfen?" Die rennen alle weg. Oh, Ladies and Gentlemen, Picasso will springen und er springt. Hure weit bist du gesprungen. Fakers würden sagen, Haters würden sagen, es ist fake. Willst du mal anfassen? Was will ich anfassen, Mann? Deine Muskeln. Ja, normal, normal. Bruder, ich bin Albaner, weißt du. Aber viel Kraft. Das gefällt mir, diese Einstellung. Diese Einstellung gefällt mir sehr. Mein Mann, warte, ich muss notieren in meinem Tablett. Wann kommt diese Morgen, oder? Sie, Caesar wird dir jetzt gleich den Ablauf Erkläre, erklären. Mann. Also, Hermano, hör mir zu. 19 Uhr musst du dort hinkommen bei diesem MMA-Käfig im Keller. Okay. Und dann gibt es ein Apero mit Champagner, Bier und so. Und dann machen wir ein bisschen Trash-Talking bei den Teilnehmern, Mann. Die müssen ein bisschen aufmucken gegeneinander. Und dann geht's los mit Kampf, Mann. Um 8 Uhr etwa. Und was kann man alles machen? Du kannst auch noch wetten da, Mann. Wetten, na super, kann ich viel Geld machen, ja? Du kannst Strecke wetten mit Euro, Schweizer Franken oder Rekaschecks. Also, Hermano, morgen Abend 19 Uhr Boxkampf. Wir brauchen noch Medics. Da wird doch einer länger, oder? Sie, einer reicht bestimmt. Der Paco, gib mal Meister Proper rüber, Mann. Warte, ich muss auch helfen putzen bei dir. Todos los días, todos los Ja, días. ist das eine schöne Blume hier? Mi amor. Hey, ich mach eine Putze, Mann. Komm, Putze, Putze. Komm, Putze. Ja, nächste Busse, Wer will das Rennen mitmachen? Nächste Busse. Putze, Kannst du diese zwei auch Busse da? Antonio, Was ist Antonio. passiert? Komm, Busse, Hallo? Antonio. Rennen machen oder wenn wir warten? Oh ja, du Gute, du. Wie bitte, Hermano? Hey, Hulk. Wie geht's dir, Hulk? Gut, wie geht's dir? Gut, Mann. Ich habe trainiert. Schau mal, meine Muskel ist jetzt viel größer geworden. Hast du gesehen? Willst du mal anfassen? Alter, ich sage dir, was die Muskeln. No, kommst du morgen auch? Boxkampf, MMA Fight von Paco Event. Paco, Sie? Ich glaube, dein Bruder oder dein Kollege ist vom Putzen gestorben. No, der hat einfach gerne so liegen und wenn jemand etwas Finger ihm reinmacht, das steht sofort wieder auf. Okay, warte.